Bober, der Mensch hat ein Recht erlebt, Unrecht von Staatsgewalt. Jetzt ist er alt, doch Bober, der lebt. Die Staaten der WHO und WTO, Die auswählten Zeit und der Schreit, Keiner klatschte Bravo, Schreit rasch, lasst die Masken und Tests von dem Kind, Sonst stirrt die Menschheit heut noch geschwind, Als ob der Glaub oder Wissen zählt. Wen hast du gewählt? Wen hast du gewählt?